Hallo! Hier ist das Haus von Großmutter Packet. Sollen Sie mal aufhören zu singen? Nein, du gehst auf Versuch auf meinen Lasten, du ein Fluch, der mich nun zwingt, immer zum Gnadenlos zu singen, alles das, was ich sagen will. Wirklich alles? Ganz genau. Aber Sie haben gerade gesprochen, in der Sekunde. Oh, hab ich? Hab ich, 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 du. Großmutter? Wie bitte? Wer ist da? Ich, Rotköppchen. Ich bin auf dem Weg zu dir. Oh, meine Liebe, ich bin darauf nicht vorbereitet. Ich muss doch meine Mockertassen abstauten. Ah! Großmutter? Großmutter, was ist los? Ich muss Schluss machen, Schätzchen. Und so! Oh nein. Herr Ziege, meine Großmutter steckt in Schwierigkeiten. Ich muss ganz schnell auf die andere Seite des Berges. Na, da stößt du ins rechte Haus. Oh Gott, jetzt kommt noch mehr Gesinge. Eine Berghexe verfluchte mich nur ungern, denke ich an. Ja, das weiß ich bereits. Sodass ich statt zu sprechen den Text nur singen kann. Doch andere Leute fühlen, kommen denen sich gestört. Drum wohne ich hier, wo mich kein Schwein mehr hört. Lebe ich in einem Bagen hier seit ewig langer Zeit. Und wenn ein Ernst war, drum bin ich bereit. asylum im Schubund Dieser Tunnel ¿stürt einer davon in den T岸 bleibt? La di ba di da lr, da-lee da-l-la-la, la di na-l-la-la-la-la-la-la-la-la-la. Ich habe Augen hierherrer, habe mein Örner Stuzerbetts. Und wie kann ich Fernsehen, wenn ich keine Ohren Antenne äh' Ich trage Dosenärzt nach Hörner und ein Haar zum schwarzen Kleid. Ich hab Hörner für die Hörner, was doch kommt, ich bin bereit. Sei bereit, sei bereit, dann kommst du nicht sehr weit. Dann tut es später leid, drum sei bereit. Sei bereit, sei bereit, sei klar und gescheit. So bist du gegen jeden Stress gefeiert. So bist du gegen jeden Stress gefeiert. Da kommt eine labine, um die für mich nicht ver aisle. So möchte ich mir im Fahr Talk kommen, te kauf ich dichair. Ich bleibe ihr Seisinnen, schon an Sie ver Nin month least. Abonnieren möchte ich nicht, Politiker und Vielleicht in deinem Peace. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020